Hallo und herzlich willkommen hier bei Let's Play Train Fever. Und heute fahren wir mit der S-Bahn. Und die S-Bahn will nicht dorthin, wo ich möchte. Die fährt nämlich falsch rum. Wo ist die andere? Die andere ist auch hier. Warte mal, die hier. Stopp. Und die auch. Den drehen wir um. Und hier vorne tun wir noch schnell einen Gleiswechsel reinmachen. Die Krümmung ist dafür aber zu groß, verdammt. Wenn wir den jetzt mal umdrehen hier. Umdrehen. Den jetzt mal losfahren lassen. Müsste der eigentlich auf das Gleis. Wenn der auf dem Gleis ist, tun wir den wieder umdrehen. Dass der auf dem richtigen Abzweig ist. Genau. So, wenden in 3, 2, 1, jetzt. Wartet auf freie Wege. Nein, mein Junge. Wo will der hin? Stopp. Stopp. Umdrehen. Los. Fahr mal ein Stück. Und zwar müssen wir hier mal das Gleiswechsel wegnehmen. Ist hier vorne noch irgendwo ein Gleiswechsel? Hier ist ein Gleiswechsel, aber in die richtige Richtung. Okay, wo steht denn der jetzt her? Und da hält der. Weil ich muss mir nochmal die Linie anzeigen lassen hier. Dass ich hier nichts falsch mache. Ah, also nach der 5. Haltestelle hinzufügen. Möchte ich bitte dahin. Jetzt funktioniert das Ganze nämlich nicht. Mensch. So, dann möchte ich jetzt mal gerne wissen, wo der lang fährt, der Gute. Da bin ich jetzt gespannt. Wenn der jetzt geradeaus weiterfährt, da können wir den anderen... Bitte fahr weiter geradeaus. Wie heißt der Bahnhof? Ups. Nee. Minzberg Abzweigung. Wir müssen den hier noch einen Wegpunkt machen. Hier muss noch ein Wegpunkt hin. Umdrehen.
hinzufügen. Schnell. Gibt er jetzt das Ding an? Ich tue den mal weiterfahren lassen. Gucken den jetzt mal zu. Bitte fahr weiter geradeaus. Bitte. Ich flehe dich an. Mach's einfach. Nein! Warum? Oh, warum fährt er so rum? Ihr könntet doch einfach im Kreis fahren lassen. Ich habe jetzt hier die 6 hinzugefügt. Oh, ich will jetzt nochmal alles entfernen. Ja. Das fährt da lang, da lang, da lang. Guck mal, der fährt jetzt schon. Ich möchte das nicht, dass der fährt. Ja, komm. Mal auf R drücken, ja. Jetzt sollen wir hier eine Weiche einbauen. Ne, schon die hier. Lassen den eine Runde fahren. Lassen den wenden. Nach Abzweig. Mit eine Haltestelle hinzufügen. Den hier. Dann wird die wieder nicht angezeigt. Das ist blöd. Ich möchte bitte, dass die Strecke hier angenommen wird. Oh Mann. Bei sowas könnte ich kotzen. Warum funktioniert das nicht? Warum? Machen wir hier nochmal. Die Wegpunkte wollen die eigentlich gar nicht annehmen. Haltestellen hinzufügen. So, das wird das noch angezeigt, ja. Jetzt wird es nicht mehr angezeigt, ne? Jetzt wird es wieder angezeigt. Aber guck mal hier, wie der ja fährt. Ich muss hier zum Beispiel auch einen Wegpunkt hinsetzen. Wenn der wieder... Nee, ich will das... Eigentlich will ich, dass er wegbekommen. Ne? Das heißt, ich reiße ihr das Stück hier mal ab. Bam.
So, da funktioniert jetzt die ganze Linie nicht. Was ist denn das für ein blöder Mist, den ihr in der nächsten Folge weitergucken könnt? Mensch, tschüss, bis morgen. Schreibt in die Kommentare, wenn euch was einfällt, wie ich das Problem hier lösen kann. Das ist ja nicht mehr zum Aushalten. Dann tschüss.